Ein Start, wie man ihn sich so vorstellt und wünscht. 2:1 siegt RB Leipzig im ersten Champions-League-Spiel der Saison bei Benfica Lissabon. Doppeltorschütze Timo Werner. Wir spielen einfach gut, wir spielen nach vorne, wir spielen mutig nach vorne und dann muss am Ende oder darf am Ende einer die Tore schießen und das bin nicht nur ich, das sind auch andere, aber ja, hauptsächlich dafür bin ich natürlich auch da, um Tore zu schießen und ja, es klappt einfach ganz gut gerade. Ich glaube, wir spielen sehr gut nach vorne, wir spielen mit Mut, wir spielen wirklich attraktiv auch nach vorne und das macht unser Spiel dann so gut auch zurzeit. Es ist schon mal richtig gut, wenn du auswärts in der Champions League gewinnst, ne? Und das ist immer heute gemacht, das ist ein großer Schritt. Aber wie gesagt, sind da noch viele Spiele und wir haben noch schwierige Gegner. Aber wenn wir unser Heimspiel jetzt gewinnen, glaube ich, dann sind wir auf einem ganz guten Weg. Ja, man hat schon gesehen, wir haben ein bisschen mehr Spaß am Ball gehabt, bessere Lösungen gefunden und ja, gute Chancen einfach herausgespielt. Also auch zwei schöne Tore gemacht und wir wissen, dass wir das können. Und klar, da war unser erster Champions League-Spiel, das auch liegt viel da hinten. Erste Halbzeit müsste man an sich ein bisschen anders Mannschaft, sagt man, kennenlernen ein bisschen so auch, ja genau, finden und dann ja am Ende zweite Halbzeit, wie gesagt, gut gespielt, zwei schöne Tore gemacht und dann natürlich ein bisschen unnötig am Ende. Aber für uns hier zu gewinnen, ist natürlich sicher. Und ich glaube, daheim können wir gewinnen oder sind wir in der Lage, jedes Spiel zu gewinnen gegen jeden Gegner. Dann sind wir ja mit einem Bein fast schon im Achtelfinale und das muss unser Ziel sein. Da müssen wir alles für geben, vor allem in den Heimspielen. Dadurch haben wir uns hier eine sehr, sehr gute Ausgangslage geschaffen und die müssen wir ausnutzen. Europäischer Auftakt nach Maß für RB. In der Bundesliga geht es am Wochenende in Bremen weiter.